Akustik da so richtig geil sein. Deswegen habe ich einen Mitmachtext mit. Also wenn ich sage, es soll sein Schisch, dann müsst ihr alle schnipsen. Und zwar Fullgas schnipsen, okay? Probieren wir es einmal. Schisch! Das ist geil. Also das war eigentlich witzig, ich habe den Mitmachtext mit, ich wollte nur schauen, wie es anhört. Aber genauso geil finde ich mal das Wetter heute, weil ich finde, das ist halt ein, wie sagt man, Altweiber-Sommer, das ist ein geiles Wort dafür. Und umso geiler war der Sommer davor. Und weil der Sommer so geil war, ich finde, das war der Sommer des Jahres, habe ich in meinen Texten. Das ist eine Liebesballade an den Sommer. Also es könnte auch eine Ode sein, aber wenn ich ehrlich bin, ich kenne den Unterschied nicht. Und ich weiß auch nicht einmal, was das was Arzt von den beiden Worten bedeutet. Deswegen ist es ein Liebestext an den Sommer. Und also ein Freund von mir hat mir eben diese Worte in den Mund gelegt. Das war ein Mädchen mit Sommersprossen im Gesicht. Das hat mir so taugt. Und da müsste ich jetzt aber kurz unsere Konversation am nächsten Tag, wie ich den Text geschrieben habe, kurz wiedergeben. Das war so ein... Sehr hi, euer hi, was geht? Euer hi, wie geht's dir? Euer hi, mir geht's saugut, wie geht's dir? Euer hi, mir geht's auch saugut, euer hi, was machst du so? Euer hi, mir geht's saugut, ich bin so ein Text über das Schrieb, hast du gesagt, euer hi, geil, euer hi, im Sommer, euer geil, heißt es. Und, ja, ist aber, also, ich weiß, es ist halt ein trauriger Liebestext, es geht eben darum, dass man irgendwie den Sommer nicht schon ausgenutzt hat, weil er halt so geil war. Und er heißt logischerweise das Mädchen mit den Sommersprossen im Gesicht und geht so. Das Mädchen mit den Sommersprossen im Gesicht. Jeden Tag denkt sie an dich und verliert dabei ihr Gewicht an Tränen. Sie fließen über ihre Wangen im Licht, verdrängt sie das nach dir Sehnen, sie verhält sich verwegen. Und so verliert das Mädchen mit den Sommersprossen im Gesicht die Übersicht fürs Wesentliche, lebt betrügerisch von Wochen zu Epochen, ist ganz über sich, wenn sie ihm eines Blickes würdig ist. Augen zu und durch, doch durch mit der Welt, durch mit dem Leben, will es um alles gehen, was die Welt so bereitet. Will fühlen, wo Gefühle entstehen, will in liebender Wärme Gefühle gebären. Von hier bis ans Meer wollte sie mehr, doch das Salz brannte die Wunden leer und ihr Herz wurde schwer. Sie schaute mir in deine Richtung in der BIM. Vielleicht wollte auch die Belichtung einfach stimmen. Ich meine, wie könnte man ihn nicht klasse finden? Er ist ein Mensch, erinnert dich daran, beim Fortgehen Leitungswasser zu trinken. Und deshalb lässt sie die schönsten Blumen für ihn blühen, die schönsten Gärten kann er durch sie bewundern, denn sie lässt sogar die schönsten Vögel für ihn verstummen. Wie ein Kastanienbaum ähneln die Partikel auf ihrer Haut dem schönsten Gedicht, doch wie immer hörst du es nicht. Und so verliert das Mädchen Tag für Tag, Woche für Woche eine Sprosse, verkümmert im Gesicht, kümmert's dich nicht. Sommertage werden immer weniger, ihre Sommersprossen verschwinden im Nebel, da ist ein Hebel, der auf ihrem Herzen sitzt und Stück für Stück Richtung Abgang rückt. Vier Hände auf einer Rückbank. Ein Mädchen denkt sich lüstern, wenn sie doch wieder mehr Sommersprossen hätte, dann wäre er nicht mehr so wütend. Mit offenen Armen empfängt sie ein Babe, das ist geil, doch sie weiß, dass es nicht für ihn, sondern für jemanden in ihr drin und desto weiter sie geht, desto lieber blieb sie stehen. Denn in einer Welt, in der Gefühle regieren und sich Tränen auf unseren Augen wie Stirn ziehen, lassen sich Sommersprossen an kühlen Wintertagen sehr leicht verlieren. Und so wurde aus dem Mädchen mit den Sommersprossen im Gesicht ein Mädchen, bleich und schlicht, ein graues Kleid, badendes Licht, so sieht man sie nicht. Doch am letzten Tag, dem letzten Moment, an dem noch eine letzte Sprosse auf ihrer linken Wange lag, war der Tag, an dem er sich verliebte. Ich habe mich verliebt in ein Mädchen, das nicht bei mir blieb, denn als ich ihr meine Liebe gestehen wollte, wurde sie bleich und verschwand in einer Wolke. Es regnete kaum. Doch an einem warmen Sommertag sehe ich noch immer, wie ein letzter bronzener, unförmiger Haufen auf ihrer linken Wange lag. Es war ein Mädchen mit Sommersprossen im Gesicht und jedes Mal blicke ich sie an und sehe das wunderschönste Gedicht und in dessen Klang verliebte ich mich. Vielleicht wird alles mal viel leichter, vielleicht sind wir mal um eine Erfahrung reicher, vielleicht viel leicht erreichen, vielleicht für nichts auf dieser Welt ausweichen, vielleicht fällt das nicht leicht. Doch vielleicht gerät das morgen bereits in Vergessenheit und so denkst du dir, vielleicht küsst du sie noch heute Nacht. Aber vielleicht wird ihre letzte Sprosse jetzt auch noch ab. Danke sehr.